Der liebsten Augen sind nicht sonnenähnlich, Ihr Lippenrot ist nicht Korallenarzt, Schlammfarb die Brüste, Wenn weiß nur Schnee gewöhnlich, Und drahtig Seide wär ihr Haar, Und schwarz. Ich sah damals Zehner Rosen, Rot und Weiß, Doch solche Rosen nicht in ihren Wangen, Ich roch Parfüm von solcher Lesenheit, Wie ich aus ihrem Atem nie empfangen. Ich liebe ihre Stimme, Doch ich weiß, Musik hat einen angenehmeren Klang, Wenn Götter gingen, war ich nie dabei, Doch ganz den Boden trifft der liebsten Gang. Und doch ist sie in allem mir so reich, Wie nie er lügen kann ein Falschvergleich. Viele Nachdichtungen lassen den Eindruck einer unansehnlichen Frau entstehen, Aber das ist nicht gemeint. Der Sprecher wendet sich gegen die abgegriffenen Vergleiche, Mit denen immer nach dem gleichen Muster eine schöne Frau dargestellt wird. Nur am Rande klingt an, Daß sie nicht dem gängigen Schönheitsideal entsprechen muß, Um auf ihn zu wirken. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.